Staatsbürgerschaft bedeutet auch für mich, dass man loyal gegenüber dem Staat auftritt, dessen Staatsbürgerschaft man bei der Geburt bekommen hat, oder dem Staat, dessen Staatsangehörigkeit, Staatsbürgerschaft man angestrebt hat und dann im Laufe der Zeit, im Laufe der rechtlichen Prozesse erworben hat. Loyalität bedeutet für mich, Kenntnis von den Grundgesetzen des jeweiligen Staates, das Einverständnis, auch im Rahmen von den Grundgesetzen sich zu verhalten, zu leben, die Grundgesetze, Grundwerte auszuleben. Als Gedankenexperiment schon, aber wir wissen ganz genau, dass es einfach Utopie ist. Also die Welt ist noch nicht so weit, die Menschheit, glaube ich, ist es nicht so weit, dass man keine Nationalitäten, keine Angehörigkeiten zu bestimmten Staaten. Das wäre natürlich was Großartiges, aber die Entwicklungen in den letzten Jahrzehnten zeigen, wie stark die Menschen in konkreten Rahmen denken, sei es nationalen oder ethnischen, sprachlichen Rahmen, aber auch nationalstaatlichen. Ja? So, hier so, ich bin Pole, ich bin Deutscher, ich bin Ukrainer, und das bringt mit sich in irgendwie so ein Touch, was die Menschen denken, was die richtigen Deutschen sind, was die richtigen Franzosen oder was die richtigen Ukrainer sind. Das ist schon wieder die Frage, das müssen wir ausdifferenzieren. Meine Rechte als Staatsbürgerin, sagen wir von Europa. Ich habe ein Recht auf friedliches Europa. Ich habe ein Recht auf Gleichbehandlung. Ich habe ein Anrecht auf meine freie Meinung, auf Meinungsäußerung. Das sind die Grundwerte, die man vertreten soll. Und das ist die Anerkennung des anderen, unabhängig vom Geschlecht, von der Herkunft, soziale Herkunft oder tatsächlich Herkunft aus anderen Kontinenten. Das ist die Anerkennung, dass hier so die Werte herrschen, diese Gleichheit aller Menschen, und dass die Würde eines Menschen, egal welchen Geschlechts, unantastbar ist. Und ja, das sind Floskeln, aber die bedeuten für mich viel. Das sind die Rechte von alten Menschen, aber auch von kleinen Menschen. Kinderrechte, aber auch Rechte von Menschen mit Beeinträchtigungen. Denken wir auch langsam, dass wir auch als Menschen verantwortlich sind für andere Arten. Tierrechte, Tierschutzrechte. Das sind ja auch wichtige Prämissen für die Freiheiten oder für Rechte. Es ist so, ich bin Küchensoziologin und nenne mich Generation von Angela Merkel. Denn als Angela Merkel Kanzlerin von Deutschland wurde, bin ich quasi aus Krakau nach Berlin umgezogen, zwecks Studium, zwecks Promotion. Und die ganze Jahre hat mich die Politik und die relativ ruhige Zeit hier in Europa damit irgendwie in meine feste Überzeugung bestätigt. Polnische Staatsbürgerschaft steht mir gut. Ich habe europäischen Pass, ja? Unia Europejska, Europäische Union, kann ich überall hinfahren, bis auf Vereinigte Staaten von Amerika. Aber das ist dahingestellt. Aber wie gesagt, ich bin Historikerin und ich habe auch den mittelosteuropäischen Background. Und ich weiß, dass der Frieden in Europa nicht auf ewig gegeben ist. Und bei der Einbürgerung damals, bei dem Antrag auf Einbürgerung, war mir wichtig, dass ich und meine kleine Familie dort stehen,
also zusammenstehen, dass uns die Staatsbürgerschaft, die Staatsangehörigkeit nicht trennt, unterschiedliche Staatsangehörigkeit nicht trennt. Und tatsächlich, Geburt unseres Sohnes war so ein Punkt, wo ich dachte, okay, ich möchte auch die deutsche Staatsbürgerschaft haben, denn wir leben hier in Deutschland und ich möchte auch Einfluss auf die politische Entwicklung haben. Ich möchte bitte auch wählen gehen. Ich wurde von dem Einbürgerungstest, von den 333 Fragen bezüglich der deutschen Demokratie sozusagen entlassen. Ich musste das nicht durchmachen. Und zwar aus dem Grund, weil ich meine Sachbearbeiterin damals bei dem Antrag meinen Brocken, so 444 Seiten meiner Dissertationsarbeit, die ich an der FU im Fach Geschichte geschrieben habe. Und ich meinte, hier, ich habe mich mit der deutschen Geschichte, nicht mal nur mit deutscher Geschichte, aber auch mit der deutschen Rechtsgeschichte befasst, indem ich Weimarer Verfassung mit der polnischen Verfassung, Märzverfassung verglichen habe. Und ich habe ein bisschen Wabank gespielt. Reicht das für die Entlassung von dem Test? Die Dame hat sich das wirklich sehr interessiert, also diesen Kloppen angeschaut und meinte, wow, spannend, ich telefoniere mal mit dem Senat. Tatsächlich hat sie es telefoniert und ein paar Monate später bekam ich schlicht und ergreifend eine Einladung zu dem Einbürgerungsfest in meinem Bezirk. Das war die erste Überraschung. Also Überraschung, naja, ging es einfach turbulenzfrei. Das war die erste Feier sozusagen im Rahmen des Bezirks mit der Rede von dem Bezirksbürgermeister zu Pflichten und Rechten von uns neuen Deutschen. Als Überraschung kam das, glaube ich, ein paar Monate später auch Einladung zu einer berlinweiten Einbürgerungsfeier im Berliner Senat. Und da habe ich tatsächlich auch teilgenommen. Ich würde sagen, das war so, ich war mit Verlaub, aber so quasi eine Vorzeige Neue Deutsche, promoviert, so aus dem quasi Osteuropa, kann man so gut verkaufen, hier Neue Deutschen. Aber das ist einfach nur ein bisschen so erzählt. Das heißt, ich habe 2 Einbürgerungsfeiern erleben dürfen. Wie gesagt, ich lebe hier seit lange her, 16, 17, 18 Jahre. Ich habe hier meine Familie, ich habe hier meine Freunde, ich habe hier meine berufliche, private Netzwerke. Ich trenne den Müll und, was auch wichtig ist, das ist vielleicht anekdotisch, ich habe auch meine Anteile in der Wohnungsbaugesellschaft. Das ist auch nicht zu unterschätzen, denn heutzutage auf dem Berliner Wohnungsmarkt ist sowas wie richtig Gold wert. Das heißt, wenn ich mir so ein Bon mot erlauben darf, ich meine Zugehörigkeitsgefühl oder diese wie nennt man das, Integrationsstufe erreicht man vielleicht nicht zwingend mit der Staatsbürgerschaft, sondern wenn man tatsächlich Anteile an Wohnungsbaugenossenschaft hat, weil das ist manchmal relativ schwierig reinzukommen, ja, heutzutage. Mir ist wichtig, dass es auch nicht so irgendwie ein Maßstab ist, der für alle gilt, ja, dass wir alle eine Sprache sprechen und alle so wie McDonaldisierung der Staatsbürgerschaft, alle bekommen das Gleiche, beziehungsweise der Bevölkerung, sondern dass man bei den vielen Facetten, bei der enormen Vielfalt, die wir auch in Europa haben, in Deutschland, in Polen, in der Ukraine auch, ja,
dass wir das anerkennen, dass wir das respektieren, aber dass wir auch imstande sind, dass wir im Land in der Lage sind, solche rechtliche Rahmungen uns ausdenken und umzusetzen, dass es die Menschen alle gleich behandelt werden und dass die Menschen die Staatsbürgerschaft bitteschön nicht für schwieriges Geld, für schwierige Kneter, für Millionen sich erwerben können. Es geht nicht darum, dass man sich erwirbt, so wie ein Gucci-Schuhe, sondern dahinter muss wirklich was Essentielles stehen und also das muss wirklich Inhalt hinter der Staatsbürgerschaft sein. Inhalt im Sinne, okay, ich bin Staatsbürger von Europa oder von Europäischer Union oder von Deutschland, von Polen, aber das sind die Werte und die Rechte, die ich zu vertreten habe, auch zu internalisieren habe.